Da ist die Nina Schütja und herzlich willkommen zu einem kleinen, kurzfristigen, improvisiertes Video. Entschuldigung. Und zwar, das wird ein One-Taker und ich werde das auf Schweizerdeutsch. Ich werde es auf Hochdeutsch nochmal sagen, da ich gemerkt habe, dass ich auch hochdeutsche Kandidaten, also Kandidaten, hochdeutsche Leute habe, die mir zulassen und zuschauen beim Gamen oder beim Vlogs oder bei sonst irgendetwas. Und darum, ja. Ich habe mit dem Video nur mal Danke sagen für 85 Abonnenten und ja, ich habe einfach mal erzählen, wie das so alles angefangen hat, und ich kann nicht glauben, dass wir bei 85 sind, weil ich habe 2013 einfach damit angefangen, einen Channel zu erstellen, und habe so Videos mit Schleichpferdli gemacht. Und ich hätte niemals gedacht, ich hatte zu der Zeit nur 9 Abonnenten gehabt. Und ich hätte niemals gedacht, dass ich einfach so aus Lust und Laune habe ich mir halt das gemacht und dann habe ich halt angefangen mit so ganz eigenen Videos. Aber ich habe mich nie gezeigt. Mich selber habe ich nie gezeigt in den Videos. 2016, Anfang August 2016, habe ich richtig angefangen mit dem. Und ganz ehrlich, ich bereue jetzt keine Sekunde. Ich habe so viele tolle Leute kennengelernt. Ein lieber Gruß an das Swissendo. Vielen Dank für den Push. Nein, aber ich bin so froh, dass Swissendo und Saberdash und Juna und Selina und viele weitere Leute kennengelernt haben durch YouTube und auch ein bisschen Schweizer YouTuber kennengelernt haben, so wie der Zinus oder die liebe Ciel Noir. Die habe ich vorher eben nicht gekannt und ja. Ich schaue übrigens immer auf die Seite, weil ich schaue, ob mein PC läuft. Sonst will ich nicht auf die Seite schauen. Aber ja, ich hätte nie gedacht, dass einfach so aus Lust und Laune plötzlich so etwas Grosses werden kann. Denn wir sind mittlerweile 85 Leute. Und das ist so schnell gegangen. Das hätte ich mir nie träumen lassen. Und ja, ich hoffe, das kleine 2 Minuten Video ist nicht so schlimm gewesen. Also es ist ein kleines Live-Video, ein One-Taker. Ich tue das jetzt nicht schneiden. Ich tue das mit Fehlern hochladen, egal was passiert. Und ja, ich hoffe, das kleine One-Taker gefällt euch. Ich wollte nochmal ein riesen Dankeschön an das Swissendo raus tun, da mich sie im letzten Video erwähnt hat bei der Schweizer YouTuber. Er hat ein Video gemacht, das heißt Schweizer YouTuber Teil 2. Und dort hat er mich erwähnt und ich danke ihm wirklich. Ich danke ihm vielmals für das. Und ich freue mich. Ah, noch ein Info. Ein Info, ein Info. Moment, Moment, ein Info. Ich bin am 29. Dezember auf der TubeCon in Zürich. Und falls ihr mich mal seht auf der TubeCon, kommt einfach und sagt Hallo und ich mache auch gerne Fotos mit euch und alles, dies und das. Kommt einfach und sagt Hallo. Ich bin nicht böse. Ja, wie gesagt, ich bin auf der TubeCon am 29. Dezember. Aber dort bin ich nicht allein, ich bin auch mit meiner Swiss Tubers Gruppe dort und ja, ihr könnt mich und die anderen sehen, treffen, ein bisschen reden, quatschen. Wir können zusammen irgendein Spiel machen. Ich weiß jetzt schon, dass wir dort irgendwie zusammen den Switch gamen. Mario Kart gamen zusammen. Egal. Wie gesagt, ich bin auf der TubeCon. Wenn ihr dort seid, könnt ihr mich gerne ansprechen und da können wir ein bisschen reden und so. Und ich hoffe, das Video hat euch gefallen und vergesst nicht zu liken und zu abonnieren, falls es euch gefallen Ich hat. glaube nicht, die andere hat auch bekommen. Oder hat er gerade gesagt, und? Ich hat bekommen und du? Mhm. Oder? Kannst du rausgehen? Ich bin am Filmen. Ich lade das jetzt auf, ich schneide das nicht. Wie gesagt, falls es euch gefallen hat, lasst einen Daumen und ein das Abo da. Und vielen Dank für 85 Abonnenten. Ich bin froh, dass mich so viele Leute auf meiner Reise begleiten. Und ich freue mich auf jede Person, die mich abonniert und dazukommt und meine Reise gerne mitverfolgen wird. Und ja. Einen schönen Abend wünsche ich euch noch. Tschüss, ciao, ade.